Ich mag wie deine Tasche auf meiner Jacke liegt Als ob zwischen den beiden ein geheimer Pakt besteht Ich hab dich gefragt, du hast nicht abgelehnt Und jetzt stehst du in meiner Küche, nippst deiner Tasse Kaffee Wir lachen und reden, ich mach ein paar Späße Und sag, dass du schön bist und das ist okay Der Nachmittag